Moin Leute, weiter geht's mit Drama-Mystery im Not-Hot-Vulkano. Hot-Not-Vulkano? Ach egal, ich... ...werden wir ja sehen. Okay, das ist dann der Hot-Hot-Vulkano. Soin. Kick? Äh, ey, ollech, hallo? Das fängt ja schon mal gut an. Da. Weicht das Viech einfach aus, ich glaub ich spinn. Mit einem Leben lebt sich schlecht. Hammerwerfer. Äh, Hammerbruder. Das war knapp. Knapp! Knapp! Nicht knapp! Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott, lass mich da rein. Danke, das brauch ich jetzt sehr dringend. Was? Ach, na wie schön. Wie einladend. Oh Gott. Oh! Das wird ja noch spaßig. Ja, genau. Koopa, renn ins Verderben. Safe. Koopa. Ich wurde zerquetscht. Ich wurde verbrannt. Ah, ich kotze gleich. So. Ja, laufe einfach rein, schon recht. Moly Beetle. Ich ahne irgendwie, dass das noch, dass ich wahrscheinlich noch mal drauf gehen werde. Pip, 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 pip. Münzen. Pfeil. Röhre. Raus hier. Mit einem Leben lebt sich schlecht. Exit. Ja, raus hier. Interessant eigentlich, wie diese ganzen Röhren in diesem Vulkan da sind. Hm. It's a me. Ja, gut. Frosts. Frost. Geht wieder zu Frost. Ich will nicht. Ich will nicht. Hm. Hm. Komm mal her. So. Leben. Danke. Ah. Ich seh kaum. Ah. Ich hätte aus Greipend ausgehen sollen. Shit. Hopp. Geh. Off. Oder weg mit dem blöden Ding. Ha. Ha, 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 ha. Scheiße. Was ist denn das? Ein Bodybuilder-Monty? Ich hab grad drei neue graue Haare bekommen. Weg. Aus dem Weg. Weg. Ah. Out of my way. V-up. Da. Save. Meine Fresse. Knurr. Kannst mich mal. Das schaut irgendwie komisch aus. Noch mal noch einen kleinen... Save des Todes! Meine Fresse. Danke. Danke. Ich will doch nur da rein. Danke. Wupp. Ach, stimmt. Er kann ja nicht... ...gleiten. Hieps! Hieps! Nein, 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 nein. Oh, das war gut. Eigentlich war's eher Glück. So. Und rein. Ich hab eigentlich gedacht, er erwischt mich. Oh, das ist irgendwie deprimierend, dieses Wetter. Falling down. Ninja! Ninja Koopa! Uh! Ja. Ups! Oh Gott, oh Gott. Woha! Ups! Exit! Dich nehm ich mit. Ich mag gelb. Und Frost auch geschafft. Was? Es kommt. Das Happy House. Happy Hill. Frozen Happiness. Happy House. Das schaut alles andere als Happy aus. Das reinz ich sogar. Ich weiß nicht, warum ich so blöd rede. Ich glaub nur, dass ich nicht auf die Leichen da rumkomme. Uiuiui! Ui! Dammit! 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 Eternal Domination! Hiep! Hiep! Oh, du! Ups! Ich glaub, das wird ein Let's Fail Part. Ich fang gleich das Kotzen an. Gut. Diese Geister tun mir nichts. Außer mich umbringen. Oh, der Schall hat böse aus. Es, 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 es. Hess. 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 Niemand hält mich auf. Deswegen nehme ich einen unsichtbaren Pilz mit. So, was haben wir denn da? Ein Scrawling-Level. Ich war für dich. Dein Hololive endet hier. Keine Chance, mein Lieber. Keine Chance. Huch! Sorrow. Hier. Einfach! What are you? I am Sorrow, I am the darkness of the death. I don't want the live creatures on my planet. In a few months I will massacre you all. Now I'm going back to my place. No good. Ich halte ihn nicht auf hier, ne? Versus Frozius. Das ist ja sogar mal ein Both. Ein Both. Schauen wir doch mal, was Frozius so kann. Was ist Frozius? Ein fetter Pinguin. Oh! Ups. Hüstel. Ach komm. Ich sag mal, was geht denn heute ab? So schwer ist der doch eigentlich gar nicht. Ich hab eigentlich gedacht, ich muss diese scheiß kleinen Mini-Pinguine auf den schmeißen. Die Viecher nerven. Das werden langsam viele. Eliminieren wir erstmal die da. So. Frozius. Komm her. Doink. Frozius mal zwei. Hey. Na toll. Tja, Frozius. Schön und gut. Aber ich seh dich immer noch. Einfach. Einfach. Let's fail. Das ist, glaube ich, echt ein guter Titel. Ich überleg mir, ob ich das so hochlade. Was kommt denn nun? Bridge of the Storm. Das ist, glaube ich, schon wieder. Blut. Ich kann schon wieder kein Deutsch mehr. Das wird böse. So. So. Wenn du fallst, dann wirst du auf der Grunde auf der Grunde und wirst sofort sterben. Das ergibt Sinn. Oh Gott. Jump. Hier lässt sich voll scheiße laufen. Iiii. Iiii. Boah, die Musik ist echt penetrant im Headset. Uh. Äh, ja. Äh, what? What? Ah! Ich hab noch keinen Schaden genommen, deswegen springe ich jetzt einfach mal unten dran. Genau. Wup. Oh, lasst mich doch in Ruhe. Wieso springe ich jetzt erst? Na, wie hübsch. Die. Warte mal, der schießt doch dieses Ding ab. Blumee. Uuuuax. Na. Hass. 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 Oh, ich hab noch... Ich hab noch gelebt. Ich hab doch noch gelebt. Äh, diese kleinen Koopas machen doch nur einen Schaden. Heute ist nicht mein Tag. Das wird dann auf Arbeit wahrscheinlich sehr witzig. Äh. Äh. Chuck. Bombe. Boink. Boink. Nee. Äh, nein. Nee. Schuss, Schuss. Oh, da. Charge. Huh? Guck, guck. Bäh, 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 bäh. Bäh, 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 bäh. Da fallen mir doch gleich die Haare ab. Meine Güte. Oh, auch nicht. Ziel? Danke, ich will hier raus. Hopp, Ziel. Immer noch nicht. Oh, diese Musik. Ja, das ist ein Tuschlo, fast das andere braucht es. Ach, schon wieder ein Boss? Nein, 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 nein. Ach, danke. Stopp beim Sto- Prepare yourself. Na gut. Oh, der macht wirklich die Instantly. Und wieso speicher ich nicht? Komm. Ich sollte öfter wieder meinen Safe-State-Abuse machen. Ah, hör auf zu posieren. So. Ja, ich prepare myself hier. Naja, aber viel Leben hast du ja nicht, Storm, no? Auch wenn du mit deinem blöden Blitz ein One-Hit-Killer bist, ist mir das wurscht. Noob. Was macht Luigi denn da? Reicht's noch für einen Part? Ich denke mal schon. Ich bin mir nicht sicher. Ich schaue ja nie auf die Uhr. Gehen wir erstmal in die Pipe. Lumbermill Panic. Ich glaube, jetzt ist wieder Luigi an der Reihe. Warte mal, ich glaube, ich dürfte schon... Ja, das dürfte schon reichen für heute. Mache ich den nächsten Mal weiter hier, no? Also dann, ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Und ja, kommt gut durch diesen Winter, durch dieses kalte Wetter. Also dann, ciao.